Schwarz. Was anderes. Es ist komisch, wieder so komisch. Katze. Wieso ist es plötzlich so, als ob ich so Dinge bin? Au. Jetzt das drüber nehmen, so, was? Oh ja, ei. So, und breit. Ja. So soll das besser sein. Mal schauen, ob das alles klappt. Klappt. Über mich? Also, warte mal kurz. Mal schauen, ob man mich auch hört. Ja, man hört mich gut. Man hört mich, ja. Tipptopp. So. Mal rein. Armbrust. So, dann beginnen wir mal mit Solo. So, und herzlich willkommen zum Stream. Es ist erstmal Fortnite Online mit euch zusammen. Ihr seht ja meine Bilanz bis jetzt: 600 Stunden gespielt, 56 Spiele gemacht, 15 Kills insgesamt, 14 mal Top 25, 5 mal Top 10 und 1 Sieg, die ich ab gestern geholt habe. Team haben wir noch nicht gespielt, großartig. Ja. Ich hoffe, es geht jetzt los. Tipptopp. Können wir los? Funktioniert soweit. Ja. Let's go. Ich habe die Kamera einfach auch unten gelegt, weil ich nicht so viel, nicht so viel mehr streame. Oben links sehe ich halt mein Leben, Karte sehe ich jetzt unten in der Mitte auch. Oben nach rechts ist die Karte, unten rechts haben wir die oben rechts die Karte, unten rechts mein Magazin und meine Waffen allgemein. Jetzt warten wir noch, bis die Runde aufgeführt wird. Oh no, ich hab keine mehr. Death Moves hab ich keine drauf, was jetzt ist das so. Schaut halt 83 nur einfach ein Ding. Das ist ja schon viel. Ja, mein erster Sieg war gestern, habe ich bei geholt, ich gehe meistens so Loot Lake drauf, also hier, und versuche dann mich nach hier zu bewegen. Meistens sind es dann irgendwo hier unten. Nee. Jetzt schauen wir mal. Tilted Towers will ich nicht gehen, das ist die größte Scheiße los. Ich gehe mal Loot Lake, gehen wir raus. Jetzt. Ah, viel Hi, Jan Limacher. Ja, Platz, man kennt ihn nicht. Ah, einer springt dort raus, einer ist hier. Scheiße. Scheiße, ist ja richtig am Kacken. Also zwei sind hier, dort. Dann riskieren wir es und gehen hier runter. Hier auf der Seite ist die Kiste hier unten. Ne, ist sie nicht. Gut. Ui, was ist hier? Schnell ran, schnell, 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 schnell. Eine Waffe. Der Nachteil hier oben ist halt, dass man ich hab schon gemacht, das ist gar scheiße. Der einzige Nachteil hier oben ist halt, man hat nichts. Hier oben ist die Kiste. Das Loot lecke ich mal normalerweise immer. Aber schon aus dem Prinzip, dass ich ja. Bei Loot Lake hast du meistens Ruhe. Aber schon wieder Ziel verraten. Ich bin genau in der Leiter. Ich kann nur mitspielen. Wenn du gut bist, kannst du jetzt sicher mitspielen. Einfach mich adden, ein Club, wie aber rechts ist. Und falls du es gemacht hast, kann ich auch nicht. Schon wegen der Kiste schauen, ist da vorne jetzt eine. Ja, man sieht ja alles. Nein, ist da vorne ist keine. Ja, also im Moment ja, kann man mitspielen. Das Problem ist nur, ich weiß nicht, wie lange, weil es kommt eventuell noch zwei Leute kommen noch. Okay, schon wieder Schuss. Auf dem Boot da. Da, wo ist das Boot von da? Ah, da hinten, gar nicht. Okay, ich riskiere es. Eben, Altstadt ein Club, wie du oben lesen kannst, oben links. Ich habe wieder Materialien. Ja, so gesehen. Ja, steht auch mit mir nicht, aber ich nehme jetzt mal mit. Also entweder ist da schon ausgeplündert worden, oder da ist gar niemand gewesen. Oder da ist schon, ja, ausgeplündert schon jemand gewesen. Ich bekomme auch oben links, nicht wundern, ich bekomme da oben links einfach keine Mitteilungen, weil es einfach mich ein bisschen nervt, wenn die ganz okay ist oben. Das ist schon niemand gewesen. Okay, ich habe jetzt noch eine Minute Zeit. Müsste es nochmal eine Kiste sein. Muss mal schauen, dass da keiner kommt. Nein, als ob da keiner jetzt ist. Holz. Ja, mit. Muni immer mitnehmen. Muni ist eins der wichtigsten Sachen. Bin aber erst 15, sicher keine Sache. Nein, ich nehme jetzt beides mit. Kann ich doch aber ohne Problem. Ah, so. Also ich kann es riskieren über den Teletower, aber das wird... Nein, ich laufe jetzt nicht. Lauf mir da bloß. Halt unbedingt Holz, gell? Holz ist immer lebenswichtig da. Nein, ja, natürlich langt das wieder nicht. Es wird auf Salty Springs gehen. Ich glaube, wahrscheinlich riskiere ich es und gehe über Dusty Depot, aber Dusty Depot ist ein bisschen das Problem, da wird so kein Loot sein und alles gerade aus ist halt wirklich Open Field. So, let's go. Dort rauf kann ich gerade mal sich first dort rauf. Sehe nicht, aber da hinten. Gebaut ist auch nicht worden. Mal schauen. Dort halt immer das Problem, ich gehe immer teilweise rechts davon. Aber echt jetzt, solange keiner da ist, ich frage mich, kommt das, als ob da keiner kommt. Von wo sind wir gekommen? Ja, danke jetzt. Ja. Ah, das ist schon. Alter, ja. Ja, danke. Oh je, yeah, ich würde jetzt einfach bekommen. Der schon mal nach nichts läuft. Aber wahrscheinlich schön. Dort wird einladen. Was jetzt ein Schießtest? So, sorry Rimi. Du kannst auch in die Party kommen, wenn du willst. Komm ruhig im Party-Chat hier. Einladung für Party, wollen wir schauen. Party müsste offen sein. Den Niki den ich eigentlich einladen. Limi. Alter, wo bist du da? So. Jetzt geht's. Was bist du für Level? Salut! So. Let's go. Hast du schon oft Fortnite gespielt? Hm? Ja gut, ich auch nicht. So. Gott, Norden sind wir. Nein, vier. Wo gehen wir? Niki, kannst du auch gerade hier kommen, gell? Nicht? Zwei? Warte, gehen wir Retail Row, ist gut. Da, schau. Ja, ist gut, wir kommen gerade, gell? Wir machen schon die Runde fertig. Jetzt ab, raus. Schaffen wir es nicht. So. Da. Oh Gott, bei uns sind verdammt viele. Wir gehen in die hintersten zwei dort, siehst du es? Ja, da links oder rechts. Hauptsache da. Ah, komm jetzt mit. Was? Ja, ist gut. Also kannst du mir mal Shotgun. Ah, du, Alter, du hast mich erschrocken. Warte, ich auch. Ich kann auch, ich kann auch. Geh mal rüber, schnell. Shotgun ist scheiße. Nein! Nein, nein, das ist schon mal. Ja, natürlich. Jetzt gehe ich einmal Loot Lake nicht und jetzt können wir fix, wenn wir überlaufen. Ja. Halt nicht auf weit, gell? Gehen wir rüber? Also gehen wir schon rüber? Gut, wo gehen wir rüber? Nein, ist gut, komm, gehen wir schon. Weil nachher müssen wir anfangen laufen. Medikit. Da hinten ist eine Kiste. Geh da ins Haus schon mal hier, komm grad. Ja. So, jetzt. Nein, so, Alter, ich hab einfach die neue Armbrust. LOL. Wie schießt? Alter. Pumpgun wäre eigentlich schon nice. Nein, behalte jetzt. Also Minischild kannst du schon geben. Sonst laufen wir los, würde ich sagen. Erst Richtung Norden, zu dem kleinen Dorf, das oben dran ist. Und dann los. Links Schuss. Ja. Ja. Der. Gehen wir noch schon zum Zelt und dann gehen wir weiter. Ah, ich sehe MP. Ja, dann halt. Hast du noch einen Spot? Egal, komm, das kann man lecker. Ja, wir laufen weiter. Es wird wahrscheinlich wird auf Pleasant Park gehen. So wie es von der Map aussieht. Also ich lasse mal weiter. Warte, dann suche ich das schnell. Gehen wir weiter. Das. Ja, das langt sicher noch. Hm? Nein, es hat schon gehen. Es hat schon gehen. Jetzt laufen wir jetzt näher an das die Debet vorbei, weil sonst. Ja, geil. Ich würde rechts vorbeilaufen dem. Wobei. Doch rechts vorbeilaufen, weil Tomato Town kommen, glaub, die wenigsten. Denke ich, das. Ja, wahrscheinlich wir sind recht im Süden geflogen. Kommt die Zone schon? Das liegt sogar in der Zone da drin. Wollen wir da runter? Wollen wir da runter? Das liegt gerade noch so in der Zone und dann können wir schon looten, weil da unten wird wahrscheinlich noch niemand gewesen sein. Und dann können wir weiterlaufen. Dann sehen wir auch, wo wir hin müssen, gehen. Hin müssen. Ja, siehst du. Was ist das? Schon wieder eine Armbrust! Willst du mitnehmen? Sniper, bist du gut im Sniper? Ah, ich nehme es mit jetzt mal. Noch ein Medikit einfach da. Oder. Nein, weißt du was? Dann noch ein 12. Nee, Pistole ist nicht so mein Ding. Bist du mal etwas abbauen? Ah, gut. Ich gedacht. Gehen wir da rauf. Ah, da wieder mal nichts. Bin ich runtergelaufen für nichts. Hab ein bisschen Muni. Ja, kannst du. Danke. Oh, Alter, ein bisschen ist gut. Wenn wir da mal looten, oder denkst du, das ist nichts mehr? Schon. Da vorne, ja? Schießen ab! Warte, warte, warte! Hakettet! Ist er ab auf dem Dach? Ja. Guck mal, wo der Teammate ist. Also dann laufen wir fix, laufen wir noch 2 Minuten Zeit. Weil Anarchie, also da können wir wahrscheinlich recht weit im Norden laufen, weil da geht einfach geradeaus zum Bauernhof über. Weil da, ui. Voll schade. Da müssen wir dann immer schauen, ob von Süden jemand kommt, gell? Also bessere Waffen, vielleicht eine bessere Maschinenpistole wäre schon noch nice. Ein bisschen Rohstoff. Was ist da hinten? Ah, Trank brauche ich nicht. Schon Trank. Ah, wo? Aha. Nein, aber ich habe viele habe ich anscheinend unlimitiert, hure geil. Wenn das Kreis unlimitiert. Wo? Wo? Sag mal richtig, sag richtig. Aha. Warte. Ja, warte. Nein. Ja, fuck. Ah, nicht gelangt, scheiße. Aber hey, 12. Platz ist nicht schlecht. Ich schaue noch schon wegen dem Niki. Warte mal, hat er die Einladung geschickt? Ah ja, kannst du schon rüberkommen? Zum Niki. Ich würde dann müssen alle Einladung geschickt haben. Salut! Sind in der Runde? Okay, warte, wir können. Dann musst du mich einfach einladen, dann, wenn du fertig bist, ist gut. Jan, warte kurz. Ich glaube, wir müssen schauen, wie viel wir sehen, nicht, dass wir jetzt auch zu viel sind. Jetzt warten wir schon, bis die Jungs fertig sind. Warten wir schon. Also Michi. Ratataratata. Wenn ihr zwei, wo drinnen sind, ah geil. Ihr müsst schauen, dass wenn ihr eine Party habt, dass man euch auch hört. Ja, das hört man einfach nicht, aber ist nicht so schlimm. Warte, so schlage ich schon hier. Lol, jetzt zeigt es mir gar nicht an. Warte kurz. Ist jetzt noch drauf oder ist er schon gegangen? Hä? Der andere ist glaub gar nicht online. What the fuck? Egal, machen wir schon die erste Runde, sonst kann er immer noch nachher joinen. So. Ah doch, jetzt ist er drin. Ah, jetzt ist er aber drin, jetzt ist er drin. Easy. Limi, komm in die Party. Ah, jetzt auf alles. Wahrscheinlich, wenn ich in eurer Party bin, kann ich so Leute auch einladen? Ja, fix. Warte. So. So. Geil. Jetzt könnte ich den YouTube-Stream fast umbenennen. Mit Crew. Fortnite mit der Crew. Salut. Hey Nicola, ich muss das geil schon noch erzählen. Weißt du, was ich gestern angestellt habe? Ich bin wieder auf Loot Lake. Also gehen wir Tilted Tower. Okay. Eben, ich bin gestern auf Loot Lake und von Loot Lake dann über Pleasant Park habe ich einfach gewonnen. Ich habe Solo. Wann gehen wir raus? Jetzt. Alter, es sind so viele Leute raus. Wo gehen wir? Boah, ich glaube, das langt, Alter. Langt locker. Alter, wie viele Leute! Die gehen alle in die Mitte im Fall. Rote nebendran, rote nebendran. Alter, das sind auch hure viele Leute. Oh Gott! Was ist das? Nein! Ich habe einfach die Kiste zerstört, die da drin war. Oh, ich muss mich einfach kurz beruhigen. Puh. Jemand ist verdammt nah bei mir, hey. Ah, ist denn da? Sally. So. Gehen wir weiter. Hä? Ja, hab ich schon, hab ich schon. Wo? Wo? Wo bist du? Bist du unten? Nein, Jungs! Nein! Sorry. Mann, zum Scheisstag machen wir halt noch. Tilted Tower ist echt so gefährlich. Oh, sorry. Was macht ihr? Wer schaut das Video? Jungs. Haha, ich habe alle Shotguns geklaut. Lonely Lodge. Locker. Also, noch bei Shorts. Wenn ich gehe raus? Wieso gehen ihr jetzt schon raus? Auf Greasy Groove. Niki. Ja, mal schauen. Jetzt geht ganz rechts. Ah, jetzt habe ich gerade gemerkt, dass es kommt noch einer. Also ich bin ganz rechts im großen Haus. Wo ist bei uns? Ah, beim SF, bei dir ist hinten einer, gell? Ups. Komm. Maschinenpistole. Ich krieg Kiste. Ich weiß nicht. Ah, bin so dumm. Hier ist, glaube, oben. Ich auch. Ja, geil, wir könnten. Ey, wir schaffen es aber jedes Mal, dass wir irgendwie auf der anderen Seite von der Map sind, gell? Kiste. Oh, scheiß Pistole. Also falls jemand. Ja, ich auch, aber nehm nur. Also Jungs, spätestens in 30, 45 Sekunden, wenn wir gehen, anfangen laufen. Sonst sind wir wirklich gefickt. Ja, die müssen wir halt ficken. Warte, ich habe einen Trank. Das. Wieso hast du keine Waffe da? Super. Was Munitionskiste? Ich sehe, ich habe sie sogar im Augenwinkel gesehen. Scheiß Munitionskiste. Nein, ich weiß schon nicht. Nein, das sollte schon gehen. Bei dir? Also ich habe vorher Armbrust gespielt, ich habe es nicht so geil gefunden. Von wo, SF? Wo? Hinter da ist noch einer. Mach ihn kurz fertig. Hinter da. Er denkt gerade, dass ich kann. Ich tu pushen. Ich komm da. Lol, ich komm da nicht rüber. Komm jetzt. Oh Gott, wir müssen laufen. Laufen, Jungs. Einfach laufen jetzt, das ist scheißegal. Los, los, Jungs, laufen, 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 laufen! Ja. Laufen, laufen, laufen. Laufen, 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 laufen. Ja gut, bei uns geht's, wenn wir geradeaus durchlaufen, dann haben wir gerade den längsten Weg. Also für die Zone. Das heißt, wir müssen es locker schon. Lauf, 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 lauf. Ja, locker. Solange wir keine vor uns haben. Nein, ich habe blaue. Lauf du einfach durchlaufen. Ich muss glaub haben. Warte kurz. Ja, ich kann. Zwei aber nur. Aber lauf, lauf, ich gebe das nachher. Ja, links, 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 oder? Ja, die anderen sind wahrscheinlich ein Stück gelaufen. Ja, ich kann sie mitnehmen, ich kann sie mitnehmen. Lauf, lauf, lauf. Lauf, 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 lauf. Nein, ich kann nur Waffen. Ich habe 25. Aber geh um Limi, Limi sonst. Ja. Also komm. Okay, jetzt sind wir schon lang. Nein! Lauf einfach draussen durch. Lootleg ist jemand, Lootleg ist jemand. Also in der Mitte haben sie sehr viel gebaut, jedenfalls. Wo? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich hab gesniped! Ich hab einfach niedergesteckt. What the fuck? Sorry. Also der eine ist down. Es sind nur drei gewesen. Der eine ist down niedergestreckt gewesen. Aber es kann schon sein, dass sie nicht holen. Oh, jetzt haben sie gekittet. Links vom Baum. Wo ist er? Nein! Es war ja 4 gegen 4 gewesen. Mann! Er hält einfach beide auf. Oh Mann. Aber wären wir ein bisschen früher losgefahren, hätten wir wahrscheinlich weniger Stress gehabt. Der ist wirklich gut gewesen, Alter. Ich habe einfach draufgebellt und plötzlich ist alles niedergestreckt. Ja, sorry, ich bin jetzt übergekommen. Ja, das war nicht so schlimm gewesen. Aber ich muss ehrlich sein, ich hätte im Fall niemals gedacht, dass wir das noch schaffen, gell? Mit der Zone und so. Nein, hör auf das die. Das ist wenig im Fall. Warte mal, von wo kommen wir? Weekend Room. Bin ja dabei. Da können wir immer noch nach Zone schaffen, weißt du. Wenn raus, warte, wir warten, wir gehen bei Salty Springs, gehen wir raus. Jetzt. Schau grad, wenn ihr Hängegleiter habt, schau grad, wie es aussieht bei euch. Ein Team. Ah ja, einer ist vor uns sogar. Gehen wir jetzt gerade runter, wir gehen jetzt gerade runter. Wo gehen die anderen? Ja, Verband. Nein. Nein, aber keine Waffe, nichts. Hey. Da, Pumpgun. Eine Pistole. Danke. Los, los, los. Ja. Aber jetzt. Ah, danke. Pistole. Schaut, beachtet bitte, dass wir da nicht allein sind, wir haben noch ein anderes Team, gell? Das darf man wirklich nicht vergessen. Sag nicht. Ich gehe da rechts, gell? Warte, Kiste. Ich habe eine Kiste. Ich habe Granatwerfer. Wo? Wo ist noch einer? Nein! Nein! Oh, danke, Alter. Ah, ich habe null. Ah, ich muss es schon verbinden, Alter. Bin richtig low. Ist das ganze Team jetzt das, oder? Gehen die bis auf 100? Ja, aber ich kann nur bis 75. Also spätestens, ja genau, spätestens bei 30, 40 müssen wir säckeln, aber ich würde dann schauen, dass wir wirklich, da haben sie gelootet. Angehen. Also bei mir haben sie gelootet in dem Haus, wo ich bin. Ja, komm mal, komm mal, komm mal. Einer! Ich geh von unten. Steig auf, oder? Hä? Bitte, nein, nein, nein. Ja. Alter, was ist los? Du hast zweimal, wo ich fast verreckt wäre. Jungs, wir müssen nachher laufen. Ja, hol mich und dann laufen wir. Ja, trotzdem. So, los, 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 laufen wir. Laufen wir. Das ist Debit oder wo? Null. Fix, Alter. Fix alle am Klauen, so richtig am Schwitzen. Nein, also ich hatte den Revolver, 26 Schuss, das ist schon eine kleine Muni, oder? Ja, wart mal doch da im Wald, wart mal da bei den Bäumen. Die müssen sicher laufen. Und ab 30 laufen wir. Wo bin ich jetzt? Ah ja, dort. Ja, ich da kann ich sicher nicht. Dort oben ist einer. Ja, ein Kind, 29, 29 Schutz sind wir dran. Ich schütze mit Granatenwerfer. Das. Einfach in die erste Halle, schnell. Alter, ich bin down. Nein. Scheiße. Ist alles gut? Ja. Alter, was hat der? Ein Skianzug? Oder Franzosenkopf. Wo sind wir? Anarchy Arms. Pleasant Park. Oder nein, gehen wir Lonely Lodge. Also, let's go. Also, wo gehen wir? Also 50-50, nachher können wir noch, wenn es viele Leute sind, kommen wir immer noch zu Greasy Groove. Oh. Wo ist Greasy Groove? Ich sehe das gar nicht. Ah, das ist da rechts. Sehe schon eine Kiste, die hole ich mir fix. Also schon mal MP, Granate und Ding habe ich auch. Tipptopp. Schon wieder. Alter. Ich hab gemeint, die Armbrust ist so richtig selten, weißt du? Irgendwie in der Pumpgun habe ich auch. Endlich mal die Sonne ist mit uns. Ich glaube, jemand ist bei mir. Ich höre Steps. Was? Weißt du wie? Alter, ich finde auch kein Loot mehr. Ich habe Shotgun und Revolver, mehr habe ich auch nicht. Jump Pad! Da oben ist noch irgendetwas. Hast du die Kiste da oben? Ah. Ah, schau. PSO. Ja, warte, ich komme mit dir mit. Ah, denkst du, dass da oben schon jemand gelandet ist? Warte. Hey, Five Freds. Mal schauen. So, Medikit nehme ich schon mit. Aber ich höre schon nicht ab. Ich habe das Gefühl, ich höre noch Kisten. Wir haben weiter in den Süden, wieder in den Norden. Nein, jetzt ist mein Laptop. Jetzt hat mein Laptop einfach knallhart Tschüss gesagt. Jetzt kann ich keinen Kommentar mehr lesen. Tschüss, Sack. Ja. Ah. Ich habe nur gedacht, what the fuck. Nicht. Nicht. Weißt du, was mir ein bisschen fehlt da bei Ding? Da vorne ist jemand, bei uns ist jemand. Oh, in dem Häuschen links am Polizeiauto. Ist schon jemand hier. Wo ist der? Aber ist allein gewesen? Er ist allein gewesen, gell? Ist er einfach allein gewesen, oder was? Ah, das war schon allein gewesen. Easy. Weiter, weiter. Er ist da links, ist er schon gewesen. Ruf. Hä? Ich sehe auch keinen Kommentar, jetzt ist kein Scheiß. Ja, der Moment, wenn du einfach nicht aufkommst. Danke, Niki, dass du mir zubaust. Ist keiner mehr oben. Also ich laufe weiter geradeaus. Wir könnten eigentlich da bei Süden in das Dörfli. Was ist da vorne? Ah, das hat sich jemand gebaut. No. Jungs, ich hätte das Jump Pad, einfach dann, gell, nicht vergessen. Warte, ich komme. Ich bin eigentlich mal da, aber weißt du. Jungs, lasst uns doch da aufbauen, irgendwo. Jungs, ich habe einfach keine gute Waffe, gell, einfach damit ihr das wisst. Ich will im Fall da oben bleiben, kommt doch da rauf. Wieder. Ja, komm mal, warte, wo bist du? Warte, ich komm dir entgegen. Danke. Ich habe ein Medikit und ein Jump Pad. Das Jump Pad könnte man echt brauchen mal. Ich gerne. Niki, willst du das Medipack haben? Dann bist du voll. Ja. Da. Ja, füll dich auf. Das sowieso. Ich kann einfach meine Kommentare nicht lesen. Kopf, Dummy. Limi! Schaust du meinen Stream? Kannst du mir einfach sagen, was für Kommentare kommen? Mein PC ist abgestellt, ich kann auch mehr. Kannst du Moderator spielen? Gehen wir gerade in die Scheune hier. Pumpgun habe ich parat. Ja egal, aber haben wir sicher mal einen Schutz, weißt du? Ich glaube, da ist jemand drin. Ja, das weiß ich. Ja. Wo links? Ja, ach, jetzt hab ich gedacht, du bist ein Gegner. Ja, aber ich habe Steps gehört, weißt du? 200? Munitionskiste. Sicher, hast du das schon gelesen oder nicht? Also wir sind, was, ja, ich bin gut im Tempo, wir sind, wow. Ey, wir sind Top 4. Top 5, 4. Moment. Hä? Ich glaube aber nicht, dass da gelootet worden ist im Fall. Ist gut. Wo meinst du Massive Gebäude? Da. Geh mal. Wow! Von wo? 120! Ah ja, ich seh's. Lauf mal doch in die Größe. Ich habe auch keine Waffe, wo du bis jetzt hinterlangt, gell? Lauf mal doch in die Scheune hier da hinten. Komm, ich komme in die Scheune bei Nordost. Der ist aber nicht in die Zone rein. Bei 330 hat sich ein eingebaut. Oh, kittet! Nein. Also ich bin da mich gerade am Einbauen. Wo? Oh mein Gott! Bleib einfach da in der Scheune rein. Wo? Ah, geht das? 332 am Kämpfen, ja. Jungs, Jungs, komm mit, das sind aber Looter, das sind aber Looter, komm. Holt die. Opa am Bauen. Opa, es drückt ganz auf, wo alle am Bauen sind. Aber ich glaube nicht, dass sie nur das die sind. Ich habe nur noch 9 Schuss, ey. Ich hätte immer noch Jump-Pad, gell? Denkst du, Granate langt bis ins Hintere? Achtung, die schießen Pfeile. Ja, scheiße, wir müssen sie pushen. Ich mach einen Boden ab, weißt du, im Flugzeug. Minigun. Wo bist du, wo bist du? Ah, Limi, draußen. Ich würde über rechts flanken. Um sie suchen. Wobei, ich glaube, dort hinten sind jemand. Dort haben sie gebaut. Also Jungs, bei 40 ist auch jemand. Ja. Jungs, im Notfall hätte ich ein Jump-Pad. Jo, hier fliegen wir. Links kommen da Leute, also... Ich würde warten, erst wenn die Zone wirklich kleiner wird. Ja, mich auf 50, ich bekomme es so nicht mehr. Ja, jetzt müssen wir. Kommen zu mir, kommen zu mir, kommen zu mir. Oh mein Gott. Oh! Bei mir ist jemand! Nein, bei mir ist jemand! Das war am Looten. Er läuft zu Mimi. Limi und Massiv, er ist bei euch. Ich bin da hinten. Da hinten hat es viele Waffen. Minigun, LPGs, Snipers. Bei mir ist sicher. Nein, da ist jemand im Ecke. Da hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter dir, schau dort im Ecke. Da im Ecke. Er kommt zu dir. Bei mir, nein, er bringt mich um. Er ist einfach beim Loot noch. Wieso kann ich jetzt zu... Mich jetzt... Nein. Wieso kann ich euch nicht zuschauen? Jetzt bin ich rausgefallen. Ich bin rausgefallen, Mann! Ich will euch zuschauen. Also Jungs, wenn ihr jetzt nicht gönnt und ich das nicht gesehen habe. Ich bin ein bisschen rausgefallen, ich warte im Menü schon. Ich muss noch einen Screenshot machen und mir schicken. Ich mache ein Thumbnail fix. Nein, Mann. Kommt, Jungs, ich schaffe den. Bist du schon massiv raus? Massiv? Niki? Hä? Ich muss okay, das war. Mal so abstellen. Wie sieht's aus bei euch? Wie viele Gegner haben wir noch? Komm, Niki, hol uns den Sieg. Hast du noch genug Muni? Komm, bitte hol den einfach jetzt. Welcher Platz? Welchen Platz haben wir jetzt? Zweiter Platz! Alter. Hast du den eigentlich jetzt noch geholt, von mich gefickt hat am Schluss? Nein, aber ja. Also, Liebe, komm. Willst du jemanden einladen? Ja, warte, ich schau, ob jemand von meinen Kollegen noch spielt. Ja, so spielen wir halt so weiter, schon gut. Ja, lieber ein Random als das dritte und chillen und üben und dann einer weniger sein, weißt du? Ich hätte den Scheiß nachher. Angelo's Power, alles klar. Anscheinend ist man fast schneller, wenn man die ganze Zeit hüpft. Habe ich mal gehört. Pleasant Park oder Loot Lake, hätte ich jetzt gesagt. Oder Tilted Tower können wir auch mal probieren. Was? Wo wollen wir? Pleasant Park. Also, gut. 3, 2, 1, raus. Niki? Pleasant Park. Da ist einfach noch keine. Doch, jetzt ist er. Das wäre eigentlich nicht, auch nicht so schlecht, mal als letztes rauszugucken, weil dann hast du ja den Vorteil, dass alle die nicht da sind, einfach kannst du ficken. Da habe ich letztes Mal die Runde gewonnen, das vergesse ich niemals. In allerersten Platz 1. Schlürftrank. Ach jetzt. Er kommt zu mir rüber, er kommt zu mir rüber. Nein, Limi! Bei mir ist glaube ich auch einer jetzt. Nein! Ja, weißt du was? Jetzt lade mich. Er ist bei mir, er ist bei mir! Bin ich wieder rausgegangen. Super. Ah, jetzt weiß ich versuchen. Gott. Und Niki? Ich muss aufhören, immer auf Kreis drücken, kann ich verstehen. Hey Niki, du bist rausgefallen bei mir in der Gruppe. Kann ich gar nicht. Du mir. Mal schauen. Boah, nach der einen guten Runde sind wir jetzt plötzlich wieder so scheiße. Das ist. Hast du mich eingeladen? Bist du bei mir drin? Ja, du bist schon da. So, let's go. Okay. Jetzt haben wir auch einen. Zero Danny. Schnell zum Bus. Das ist übrigens noch eine geile Challenge. Wenn man versucht, so schnell wie möglich zum Bus zu kommen, weil du sonst nicht mitgenommen wirst. Weißt du wie? Wo gehen wir? Jungs. Alles ist gut. Und dann schauen wir, wir können eben da oder oben, je nachdem. Wir können es theoretisch auch aufteilen, wenn es geht. Bei das die Deppen würde ich raus. Also. Warte. Jetzt. Gehen der Link. Er ist immer noch als Teammitglied. Jungs, was sind ihr jetzt? Also ich könnte es sonst perfekt in die mittlere Insel schaffen. Also ich gehe in die Mitte. Der Zero Danny kommt auch mit uns, super. Wenn nächstes Mal ein Teammate, der vielleicht mitkommt mit uns. Also. Jetzt hat doch keinen Scheissdreck. Ich bin in der Mitte, gell? Einfach rufen, wenn etwas ist. Ich muss mich auch beschützen, um rüberzukommen. Also geil. Ich habe einen Sniper. Nein, bis jetzt noch nicht, aber ich höre auch nicht. Das Problem ist auch, wenn jetzt auch Leute kommen, bin ich einfach gefickt, weil ich außer dem Sniper wirklich nichts habe. Niki, was machst du? Ich komm zu mir, ich kann dir auch ärgern. Ich kann drei. Nein, jetzt habe ich es falsch gemacht. Na, fuck, egal. Ohne. Na, Alter, ich habe drei Kisten. Jungs, was sind wir jetzt? Gehen wir da in Richtung Norden. Obwohl, die Zone ist im Süden. Gehen wir Richtung Süden? Also gehen wir Süden. Ja, sicher. Ich habe Boogie-Bombe. Ich hätte gesagt, wir könnten zu dem Dorf rauf, zu dem Haus rauf. Wer ist rot? Der Danny ist einfach mit in Tilted Tower. Er macht genau das Gleiche, wie du das hast wollen. Ja, genau. Gehen wir jetzt beide Tilted Tower? Oder komme ich zu euch? Komm, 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 komm. Das. Ja, ich komme, ich komme, ich komme. Ich lasse mich einfach allein. Ja, also ich sehe auch, wie viele Leute. Ja, Niki, ihr zwei sind die Besten. Ich komme, komme, komme. Wer? Ja, genau, ihr zwei. Ich habe einen Trank, weißt du wo? Da hinten, hinter dem Bus. Ist schon keiner mehr jetzt in der Stadt. Hat jemand eine blaue oder eine grüne MP? Wo ist der Schuss gekommen? Wo? Jungs? Ja, nicht. Jungs, von wo? Jungs, ich bin grad nebendran. Ja, ich habe Sniper. Da unten ist einer. Dann hat drauf geschossen. Super ist. Wo? Warte. Ich hab Sniper. Ah, jemand! Ja! Ich habe auch einen gefickt. Alter, was wird das für eine Runde? Ich habe 303 Schuss. Läuft. Das sehe. Ja. Ja, warte. Ich habe 303. Warte, bleib da. Da, lueg. Wie viel hast du bekommen jetzt? Ja, ist gut, ich habe noch 63, 83. Zone kommt, Jungs! Ja, ist das Haus noch drinnen? Jungs, jetzt müssen wir laufen, jetzt müssen wir laufen. Laufen über Fifty Shades, los! Na komm jetzt! Mach da das Jump Pad! Da würde ich Jump Pad machen, ja. Als ob. Wo? Bleib da oben. Ich sehe es, also von da oben, ich tue von da oben snipen. Niki, ich schau da in unser Haus hinterher. RPG? Ah, bist du gewesen. Nein, Niki, bei 132, bei 32. Du musst nicht überlaufen. Wo sind's? Gang, sie ist... Ich komme. Gang. Gang, schnell. Hast sie? Gang du, Limi, gang du, will mit. Mir das Jump Pad. Alter! Ein Mate, aber laufen wir! Komm, wir müssen laufen, wir müssen laufen. Wir laufen da rauf, die Treppe rauf. Nein, schau da! Die Treppe rauf und nachher nehmen wir Ding. Nein, komm jetzt einfach. Nice. Jungs, was läuft? Die Runde. Da, mach da, mach da. Alter. Oh mein Gott. Ja, nein, ich schaff's nicht drauf. Ja, oh mein Gott. Ich auch. Ich will das nicht überleben. Oh mein Gott. Ich habe noch das Medikit, also das werde ich wahrscheinlich auch brauchen. Oh mein Gott, ich will überleben das sicher nicht. Nein. Aber wie viel kann ich Jump Pad ohne Problem, nein, Ding ohne Problem nehmen? Alter. Genau aus dem Grund braucht es Fahrzeuge in diesem Spiel. Alter, wie weit die Zone weg ist. Nein, das schaffe ich niemals. Und wenn dann auch einfach knapp. Bei 20 nehme ich's. Ich schaff's wahrscheinlich auch knapp. Medikit, Medikit, Medikit. Komm, Medikit. Oh mein Gott. Ich weiß, Medikit, Medikit, komm, Medikit. Nein, nein! Nein, lass. Mein Loot lohnt sich gar nicht. Nimm Niki sein Loot. Ja. Alter, Sekunde. Ja, eine Sekunde länger. Ich bin wieder rausgefallen. Ich bin wieder rausgefallen. Mein Gott. Ich warte wieder draußen. Oh, es hat so gut angefangen und ich hätte wirklich nicht zurückkommen sollen. Bist du mit dem Jump Pad weitergeflogen? Ich fast gar nicht. Jetzt warten wir schon zu Liebe. Liebe, wie viele Leute sind es noch? Ah, tot. Ah. Das. Anthony Gallo. Hallo. Aber man muss riskieren und wirklich ganz am Schluss raus, weißt du, lustig. Nein, das ist riskant. Ich werde da Pleasant Park oder Drunk Chicks hin, weißt du da. Weißt du da. Da könnten wir so nachher laufen. Dann gehen wir raus. Es sind so viele Leute noch da, gell? Ich gehe Pleasant Park. Eine ist schon ab. Ich gehe da Berg. Ja, ich bin da oben beim Berg. Ja, Munition, aber keine Waffe. Bestes Spiel, Alter. Wo sind die? Sie sind immer noch am Umfliegen. Ich werde verrecken, Jungs, ich werde verrecken. Jungs, ich komme grad zu euch, aber ich muss. Ja, einer von uns ist. Ich habe einen violetten Scar. Das ist ja gar nicht Minecraft. Können wir zuschauen? Ah ja. Ja, kannst du nachher schon. Kannst du mit Sim anschauen. Und schon wieder eine blaue Waffe. Easy Game. Alter. Du bist auch Shifty Shades, ist das dein Ernst? Ah, Shifty Shades. Ja, sag nicht, ja. Ja. Alter, Violett ist gerade, ich fick grad alles. Ja gut, das stimmt auch nicht. Ja. Von hinten. Ja, von hinten. Das vierte Leute von hinten. Ich habe es noch einmal gesehen. Jetzt kann man die, jetzt drücke ich extra nichts, damit ich dir einfach zuschauen kann. Wenn du in der Zone bist. Die Zone kann ich nicht anschauen, das finde ich auch scheiße. Wieso willst du rauf? Bist du zu dem Baum? Bist du auf der Scheiße? Ja, egal. Der hat zwei Kisten meistens. Ich habe mal gehört, dass der Polizeiautos allgemein Autos nicht selbst kaputt machen, weil es einfach zu wenig Eisen gibt für den Lärm, der es macht. Soll es fix aufbauen, komm. Jetzt? Schaffst du es nicht. Und zwei, da kannst du abspringen. Oh, schaff. Ja, 17. Bleib offen. Nein, nicht schon. Ich will schon behalten als Deckung. Jetzt würde ich laufen, wieder jetzt. Irgendjemand hat dich gesehen. Links, geradeaus, sieht jemand. Nein. Rechts. Ja, dort unten da vorne ist jemand. Sie bauen auch, siehst du es? Schau, schau auf dich. Ich hab gesagt. Ja. Nein, hat's in dem Fall nicht. Was? Mit Minigun musst du aufpölzen. Weißt du, haben wir jetzt zusammen gespielt? Oder echt weit gekommen sind? Ja, das ist genau der Ort, wo wir gefickt werden. Also ein Sieg oder ein. Also gut, zweiter Platz ist bis jetzt das Beste gewesen, gell? Im Team. Nicht schlecht. Wo willst du jetzt hin? Ja, Tilted Towers. Boah, jetzt vielleicht. Jetzt können so viele Leute Tilted. Geh mal Tilted Towers, oh Gott. Da muss man runter. Jetzt. Oh, es sind so viele Leute gesprungen. Ja. Wo? Komm da jetzt. Da ist Fall und da unten hat's Kiste. Hast du eine Waffe? Wo? Ja, so, man sieht sie einfach so offensichtlich, du bist ein Depp. Wo bist du? Das wird auf Greasy Groove gehen. Ja, komm zu mir, ich kann Schutz, Ding, Trank. Hast du keine Waffe? Alter, was hat das für eine Uzi? Hat Uzi. Warte, kommt sie rauf, kommt sie rauf, warte. Er ist unten, warte, bleib, kommt rauf. Niki! Niki! Kommt rauf! Weiter geht's, komm. Hey, morgen Schule und der ganze Feise. Ich mach so richtig auf Ausländer. Ich hock das Wochenende einfach den ganzen Tag im Restaurant irgendwo in den Bergen oben, während meine Freundin geht Skifahren. So richtig Ausländer. Ja, ich kann gar nicht schlitteln und meine Freundin hat genau eine Piste ausgewählt oder einfach eine Region, wo einfach nichts hat. Nur Ski. Ich könnte kotzen. Wo Zell Tower wieder? Ja, ist gut. Wenn jetzt, sag du, wenn raus. Sag, wenn raus. Jetzt? Ja, ich schaue jetzt, wenn ich Kiste wieder. Wenn. Doppel-L, bist du sicher? Easy, wenn du das sagst. Alter, das sind hure viel. Komm, komm. Ich habe keine Waffe. Ich habe keine Waffe. Okay, ich muss auch abhauen. Ja, danke. Nein. Nein. Libi! Libi! Hä? Wieso? Ure schnell aber, ey. Da hinten hat's im Fall Armbrust gehabt. Schau, Violett, neben der Tür. Und der blaue EMP jetzt links davon auch. Links. Schau dort. Steht hinter dir. Schau, der ist niedergesteckt. Bring ihn schon um. Danke. So, Falle auch noch gerade mitnehmen. MP, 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 MP. Nein! Ja, geil. Schauen wir mal. Die haben neue Prime, FIFA neue Prime Icons, geil. Von der Sarah Shevchenko. Welches wird's jetzt? Welches wird's? Scheiße, Ja, also. Wir gehen bei. Jetzt ist er raus. Ich wär sonst da, weißt du? Sagt er wenn? Jetzt? Ah, nein. Jetzt. So lauf. Sind die Einzige. Hallo. Wir sind extra für dich nicht so weit. Bist du das? Ah, wieder fast. Ja, komm, gang. Oh mein Gott, ich hab. Alter. Ich hab nicht gewusst, dass das so tief ist. Schau mal, wie viel Leben ich habe. Ja, ich bin schon dran. Medikit müsste. Was? Siehst du, wir sind sogar in der Zone. Wo bist du? Ich habe eine Kiste gefunden. Ah. Schlürftrank ist auch gut, oder? Ja, 5, 6 Sekunden. Tipptopp. Hast du schon gute Waffe? Nein, ich meine, der Limi. Nochmal eine Kiste gefunden. Haben sie den Ton leise gemacht von der Kiste? Kann das sein? Ich habe das Gefühl, ich höre die Kisten fast gar nicht. Ja, danke. Da hat es ein Schild dran, gell? Grosse. Ich habe noch eine Kiste gefunden. Wo bist du? BW in der Tonne. Wo bist du? BW. Ja, dort hinten. Wo bist du? Ah, dort. Komm jetzt da zu mir. Da hinten. Da. Alter, wie viele Kisten haben wir gefunden? Wir haben nur Scheissdreck gefunden, gell? Ja, aber sonst. Was machen wir? Oh, hast du geschossen? Oh Gott. Gehen wir, wenn wir da hinten zum dem Dorf. In der Hoffnung, dass dort niemand ist. Ja, wahrscheinlich wird es auf Stift die Schweiz gehen. Schlecht. Das ist keine Waffe. Warte mal schnell. Hast du das Jump-Pad oder so? Das ist ja, glaub ich, schon gelootet worden. Hast du Fernkampfwaffe oder Nahkampf mehr? Die Frage ist, wenn man. Jetzt killen wir's. Ich weiß nicht. Ja, der andere ist auch gestorben. Nein, das hätte ich auf. Weißt, ich warte hure langsam da rein und du stürmst mich da rein. Warte, dann nehme ich Holz noch mit schon. Ich will auch etwas abbauen. Ich hab gesagt, ich nehme das Holz mit, weißt du? Wo? Ja. Hast du nicht getroffen? Alter, was ist der? Jetzt, der. Ist runtergefallen. Bist du da in der Nähe? Also bist du am Laufen, gell? Oh! Hast du ihn? Oh, ist nicht allein gewesen. Ja. Komm zu mir in die Garage, komm zu mir in die Garage, schnell! Ich warte, bis er den Loot will holen. Nein. Wo? 90! Oh mein Gott. Kein Teammate. Also ich lebe noch. Ja, erstmal Muni, dann schauen wir weiter. Nein, oder doch? Egal. Jetzt muss ich laufen. Habe ich schon eine? Ah, warte. Du hast den, den ich dir gegeben habe. Ich habe einfach drei Fallen, weißt du, und ich kann sie wahrscheinlich gar nicht brauchen. Okay, jetzt muss ich laufen. Ja. Ja. Ich will weg. Ja. So. Muss ich wieder haben. Ich habe, weißt, ich habe schon gute Waffen, aber was ich halt nicht habe, ist gute MP. Ja. Ich habe das Dorf noch vor mir. Ei, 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 das wird knapp. Lauf, lauf. Zwei jetzt, ah, die sind, hey, jetzt sind um hure viel gerade gestorben. Vorher sind gerade noch 33 oder 36 aufgesetzt, jetzt sind nur noch 22. Hast du die auch Kiste gehört? Nein. Nein, ich muss. Ja. Ich bin nicht der Bestbauer. Nein! Oh mein Gott, wieso? Ja, hallo. Es kommt auch keiner als Vorschlag, weißt du? Das ist. Mann, was ist das? Ich verreck. Ja. Ja, auf Platz 6 rausgeholt. Ja. YouTube, ja. Ah, Italiano. In der Buchschau zweimal. Ah. Machen wir die Runde noch, ist gut. Yes. Ich habe vor ein paar Wochen, 2 Wochen mit OBS versucht zu streamen, gell? Das war voll der Schiss, weil ich habe irgendwie voll schlechtes Internet gehabt. Plötzlich, keine Ahnung wieso. Schnell zum Bus. Bin nicht richtig zum Bus. Erster kommt nicht mit. Ich hab das sowieso knapp. Nein, Busfahrer, komm mit! Schön, meine Stimme zu hören, ich hasse es. Komm, wir gehen zu Drunken Chicks. Wollen wir Lonely Lodge gehen? Nicht auch. Ja, das sagst du. Da, weißt du. Ja, oder da. Wir könnten zu dem Baum da gehen. Nein, gehen wir da, aber. Ich gang jetzt aber ich will zu dem Baum. Und zwei Kisten nicht. Ja. Das ist gar keine Kiste. Das ist nicht euer Ernst. Ah doch. Nein! Macht sich die Kiste kaputt, so ich kann nicht schauen. Was habe ich gesagt? Alter, ich habe bis jetzt eine Maschinenpistole, sonst nicht. Nichts, meine ich. Gell? Ich weiß nicht, ob ich es soll riskieren und schon zu dir kommen. Ich sterbe jetzt einfach nicht, wenn ich schon. Ich habe wirklich nur eine Maschinenpistole und eine ganz einfache MP, obwohl ich, glaub, zwei Kisten, eine Kiste aufgemacht habe bis jetzt. Aber ich habe genug Holz. Ja, ich bin unterwegs. Ah, Mann, wieso kann man... Ja. Ja, und ich einfach nichts, gell? Keine Kiste, also. Come on. Limi, hast du noch jemanden umgebracht? Hast du eine Falle gehabt? Bei mir ist einfach Limi auf der linken Seite gestanden, ich weiß nicht, von was. Ja. Ist ein bisschen verzögert. Oh, so. Warte. Oh Gott, sauber. Ja, ich. Was, ich schiebe jetzt sicher nicht. Jetzt kann ich das Ding noch. Alles klar. Leute, machen bitte nicht so viel Sound, weil ich habe das Gefühl, ich höre sie nicht gut. Nein! Ja. Boah. Hat schon gelootet, scheiße. Jungs, wo sind das so gestorben? Wo sind das so gestorben? Nein! Nein, nein, ich hab Ding fallen wollen machen, ich hab sie alle drei gefickt. Mann. Da hab ich euch das Fenster gefickt. Ja, aber was? Jungs, sind ihr dabei? Sind ihr drin? Ja, wie du einfach gerade auf Tilt. Wieso willst du immer Tilt Tower gehen? Wieso? Nein, Lonely gehen zu viel. Okay, gehen wir Titelsitz, egal. Ja, ist gut. Als ob. Weißt du? Dann müssen wir raus. Jetzt? Nein, warte. Doch, jetzt langsam, oder? Jetzt. Ja, ist gut. Ja, ist gut, aber ist gut. Weil man nicht, er hat unbedingt Flash Factory wollen. Und ich vorher gesehen bin. Ich merke jetzt gerade, dass ich schräg in der Kamera bin. Ja, gut. Come on, come on. Alter, ich bin viel zu tief, habe ich das Gefühl. Doppel-L immer noch. Ich gehe da, warte. Ich gehe das rote Haus nebendran, weil da habe ich eine Waffe. Ah, meine Uzi, perfekt. Komm. Easy, stell dich gerade auf. Was? Aha. Armbrust. Da bin ich gerade vorher gesehen, ich Depp. Ich laufe gerade ab, ich suche nach Kisten, also die Muni, weißt du. Verband kann ich nicht brauchen. Ich gehe mal rauf. Versuche ich mal zu snipen mit dem Ding. Ich kann mir vorstellen, dass... Schau, bei uns ist sicher niemand. Ich auch, ich habe das ganze Mut für mich allein gehabt jetzt. Nein. So. Wo bist du? Ja, komm mal. Wow! Komm da rauf, komm da rauf! Weißt du, er redet nicht vom Sterben, aber der, der stirbt, bist du. Wo bist du gestorben? Ich bin immer noch in dem roten Haus. Wo bist du gewesen? Was heißt anderes Haus? Ja, ist gut. Bei 222 in dem Haus. Oh! Ja, ich snipe aber sie grad mit der Armbrust, aber es geht nicht. Hä? Ja. Ja, unten, unten. Schau, das ganze Team, gell? Er kommt unten rauf. Wieso machst du eine Treppe mit mir? Ich sag es nicht. Er sieht mich nicht. Nein. Bist einfach ruhig jetzt. Alter, ich bin richtig umzittern. Oh mein Gott. Ja, so Medikit, weißt du? Ist keine mehr da, das sind alle aber. Ich glaube, ich bin schon da. Trotzdem Hure nach. Check jetzt nicht. Nein! Ich muss noch laden. Hä? Ja. So. Ja, was heißt das, schwarze Liter? Was? So beim Schlafen kann ich jetzt nicht gerade. Oh. Ich muss warten bis im letzten Moment wieder. Das Problem ist, wenn ich jetzt loslaufe, dann habe ich ein fettes Problem. Wobei. Oh! Ja. Die haben mich gesehen, wahrscheinlich, oder? Ja, doch, sie haben mich gesehen. Ich habe gar keine gute Waffe, weißt du. Kannst du wegen den Kommentaren bei mir schauen? Weil ich sehe den Stream immer noch nicht. Da bist du auch einer. Neuer Abonnent. Wow, von hinten, von hinten! Ja, fick dich. Oh, okay, ich beende, glaub, den Stream. Oh Mann, das war eine richtige Camper-Runde für mich. Hey. Ja, also in dem Fall, schönen Abend, gell? Danke, dass du mich Gespielt hast. Ja, sicher macht doch nicht. Bleib einfach sicher immer, vielleicht abonniere mich auch, weil ich tue meistens dann schreiben, dann auf Facebook oder eventuell auch, wenn ich streame. Du kannst auch mitspielen. Okay, tipptopp. Also, dann war schönen Abend und ciao zusammen.